Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Tutorial der Fire Junkies. Heute zeige ich euch, wie man mit Fraps Windows XP auch den In-Game Sound aufnimmt. Da ich damit selbst große Probleme hatte. Falls einer nicht weiß, was Fraps ist ein Aufnahmeprogramm für den PC. Hier habe ich es auch am Desktop. Ja, und auf jeden Fall, wenn ihr das Problem hattet wie ich und nicht aufnehmen konntet, weil ihr Windows XP habt, müsst ihr hier unten auf euren Audio Manager und auf euren Mixer gehen. Und dann müsst ihr auf jeden Fall das Mikro ganz hoch machen, weil sonst hört man euch nicht. Mich hört man jetzt nicht, weil ich das Mikro jetzt runterdrehe. Ja, ja. So, jetzt hört man mich wieder. Und hier unten, ganz wichtig, Stereo Mix. Ich habe jetzt ein Kreuzchen durch, wenn man sonst zum Beispiel beim Skypen den Game Sound hört. Wenn ich das jetzt, so müsst ihr das haben, wenn ihr zum Beispiel, keine Ahnung, Arctic Combat oder sowas aufnehmen wollt. Damit ihr das dann hört, den Game Sound, die anderen. Ja, wenn ihr das so habt, dann hört man den Game Sound nicht. Ja, das ist dumm. Deswegen das hier am besten immer anlassen. Ja, das geht dann am leichtesten. Das hier, falls euch das Tutorial gefallen hat oder ihr es gut fandet, schreibt es in die Kommentare. Ja, das war es auch eigentlich schon. Tschüss.